Herzlich willkommen auf meinem Kanal. Primär geht es heute um das Lickline Corrigans, aber erstmal möchte ich euch, während das Video so läuft, eine schöne Geschichte erzählen. Am 14.03.2023 veröffentlichte Jörg vom Kanal JP Homeland, JPH, ein schönes Video über das Modell Penty des Herstellers Lickline. Das Messer sieht letztlich genauso aus wie dieses hier, allerdings in den Farben Grau und Schwarz. Kurze Zeit später, am 10.04.2023, zog Chris vom Kanal NightOwl79 mit seinem Video über das Clan Penty nach. Und in seinem Video schlug Chris vor, dass dieses Messer gut ins Repertoire von Brandners Homestyle passen würde. Ja, der Bezug war bis dato nur in Frankreich möglich. Diesen Vorschlag leitete ich direkt an Michael Brandner weiter und Michael wiederum hat nicht lange überlegt. Seit Anfang Mai 2023 kann man die Messer von Lickline nun auch bei Brandners Homestyle beziehen. Somit haben wir es in Deutschland als Anhänger französischer Schneidwerkzeuge etwas einfacher, dieses kostengünstige und attraktive Messer zu erwerben. Ist auf jeden Fall eine schöne Sache und wir können das nochmal kurz zusammenfassen. Zuerst stöbert Jörg das Clan Penty auf, motiviert Chris mit seinem Video zum Kauf des Messers. Danach hat Chris eine tolle Idee, die von mir an Michael Brandner weitergeleitet wurde. Und Michael und Sabine haben die Clan-Reihe jetzt im Shop. Das zeigt, wie gut unsere Szene funktioniert und zusammenarbeitet. YouTube macht da einiges möglich. Dazu noch ein Händler, der sich auf solche Vorschläge einlässt und auch ein gewisses Risiko eingeht. Man hat beim Florinox Kyana gesehen, dass so etwas sehr gut funktionieren kann. Und zwischen dem Florinox Kyana und der Clan-Reihe gibt es ein paar Parallelen. Erstmal dieser auffällige Backlog respektive Midlock, der steht bei beiden leicht über, stört die Anlage keinesfalls. Beide haben eine verniedrigte Klingenachse und die Klingenform ist zumindest ansatzweise sehr ähnlich, also beides Schiebfußklingen. Beide Messer sind für ihre Größe absolute Leichtgewichte. Das Kyana wiegt gerade mal 52 Gramm und das Corrigans in etwa 63 Gramm. Ja, man sieht, das Gesamtkonzept ist insgesamt durchaus vergleichbar. Beim Corrigans ist alles ein wenig größer ausgeführt. Die Grifflänge beträgt hier 13 cm, Griffbreite etwa 14 mm, Griffvolumen 68 mm und das Messer liegt richtig gut in der Hand. Wir haben hier hinten noch ein gut dimensioniertes Lanyard Hole, das sind 5 mm Innendurchmesser. Hier noch die Bezeichnung, also der Markenname Clan. Und hier, das ist so eine Knotenart. Da könnt ihr mir vielleicht helfen. Ich weiß jetzt gerade nicht, wie der heißt, aber es ist ein ganz bekannter Knoten. Ja, ansonsten haben wir zwei verschiedene Kunststoffsorten. Das ist ein schwarzer, relativ fester Kunststoff und ein roter, eher gummiartiger Kunststoff. Hier sieht man, wie das verbunden ist, also über so eine Art Schwalbenschwanzverbindung könnte man das nennen. Ja, ist auf jeden Fall alles sehr gut gemacht. Jetzt kommen wir zur Besonderheit. Der Griff besteht hier aus recycelten Fischernetzen und um die Stoßfestigkeit zu erhöhen, wurde hier noch Muschelkalk zugesetzt. Das sieht man hier so vereinzelt an diesen kleinen weißen Flecken. Hier sieht man beispielsweise einen, ja, hier auch. Und ja, das gefällt mir wirklich gut. Also wir haben hier einen Recycling-Gedanken, der dahinter steckt und es ist ein sehr, sehr schönes Beispiel für Nachhaltigkeit. Und es gibt noch eine weitere sehr, sehr sympathische Idee. Auf der Klinge befindet sich hier ein Fischereikennzeichen und das heißt, die recycelten Fischernetze stammen aus dem Hafen von Concarneau. Was die sechsstellige Zahl hier anbelangt, bin ich allerdings überfragt. Das könnte eine fortlaufende Seriennummer sein. Auf diese schön ausgeformte Schiebfußklinge gehe ich auch noch kurz ein. Wir haben hier eine Klingenlänge von 96 mm. Man sieht hier, es gibt keine Schleifkabel. Effektive Schneide liegt bei 90 mm. Klingenbreite gerade mal bei 2,4 mm. Ein komplett hochgezogener Flachschliff und wir enden hier hinter der Schneidphase bei 0,3 mm. Also wirklich extrem schneidfreudig, das hat man auch in der Anfangssequenz gesehen. Der Anschliff ist auch sehr sauber ausgeführt. Es gibt keinen Nagelhau. Ja, die Klinge steht im geschlossenen Zustand so weit raus, dass man hier ganz locker den Pinch Grip für die Klinge verwenden kann. Also das funktioniert sehr gut. Wir haben hier ein geeistes Klingenfinish, das nennt sich so, und eine matt polierte Klinge. Ja, das ist nicht jedermanns Sache, aber für die Schneideigenschaften ist das auf jeden Fall sehr, sehr günstig. Ja, auch für die Rostträgheit. Hier hat
sozusagen die Feuchtigkeit, wenig Angriffsfläche. Also es ist schon gut gemacht, kann man nicht sagen. Klingstahl ist ein martensischer Stahl, der MA5, hier noch kryogen behandelt. Ja, eine Härteangabe seitens Leclan gibt es hier nicht, aber hier sind 58 bis 61 HRC drin. Das passt auf jeden Fall. Wir haben einen Chromgehalt von etwa 16%, also Rost ist hier eher ein sehr untergeordnetes Problem. Im Allgemeinen ist dieser MA5 ein wirklich interessanter Stahl. Den hat man durchaus häufiger mal bei französischen Messern. Allerdings eher selten bei so günstigen Messern wie diesen. Das Leclan kostet gerade mal 34 Euro. Und in dieser Preisklasse diesen Stahl zu finden, ist eigentlich fast nicht möglich. Wer also günstig an diesen genialen Stahl kommen möchte, dem empfehle ich dieses Messer. Ja, ansonsten habe ich auch wieder jede Menge Infos verlinkt. Unter anderem auch ein Datenblatt zum MA5 Stahl. Ja, schaut einfach mal in die Videobeschreibung, da findet sich so einiges. Jetzt ist Zeit für ein Fazit. Beim Fazit versuche ich mich kurz zu fassen. Das ist ein attraktives Messer mit einem interessanten Stahl. Alles made in France, genauer gesagt in der Bretagne. Und in der Bretagne befindet sich übrigens auch dieser Hafen von Concarneau als kleine Zusatzinfo. Ja, es ist zudem ein leichtgewichtiges, großes Zweihandmesser mit einem spielfreien Backlog. Also hier tut sich seitlich gar nichts und auf und ab auch nicht. Das ist alles sehr sauber konstruiert. Es handelt sich hier um ein klassisches, traditionelles Matrosenmesser und das macht hier auch Sinn. Wir haben diesen gummiartigen Kunststoff für den Griff, das heißt bei Nässe hat man hier immer noch Grip. Dann dieser Stahl mit 16% Chromanteil, also da hat es selbst Salzwasser schwer. Das ist auf jeden Fall gut gemacht. Hier noch eine große Fangriemenböse. Das Thema Nachhaltigkeit findet sich in Form recycelter Fischernetze für den Griff wieder. Und das setzt sich hier auch so ein bisschen bei dieser sehr schön gestalteten Verpackung fort. Das ist aus Pappe, ist wirklich charmant gemacht. Und das Messer liegt dann hier so drin, kommt so beim Kunden an. Dazu gibt es dann noch eine schöne Karte. Hier ist dann nochmal so ein Spruch, also Französisch kann ich nicht, aber ich kann es mal so grob zusammenfassen. Wenn man jemanden ein Clan-Messer schenkt, dann heißt das, dass man dieser Person seine Freundschaft anbietet und im Gegenzug muss die beschenkte Person dem Schenker quasi ein Getränk ausgeben, ein Schnaps, ein Bier, irgendwie so. Finde ich auch wirklich schön gemacht hier mit diesem Schiff und diese Küstenstadt hier hinten. Ja, alles ein sehr, sehr attraktiv gestaltetes Paket. Ich kann das nicht anders sagen. Das Ganze für den Preis von gerade mal 34 Euro. Also hier wurde wirklich vieles, vieles richtig gemacht. Den Bezug bei Brandners Homestyle habe ich euch in der Videobeschreibung verlinkt. Und das Leclan gibt es in 3 Farben, Türkis, Grau und Rot. Alle 3 sind letztlich baugleich, haben jedoch verschiedene Namen und zu jeder dieser 3 Varianten gibt es dann eine kleine Legende oder Geschichte. Hier beim vorliegenden Corrigans geht es um sogenannte Korriganen. Das sind kleine, schelmische, koboldähnliche Wesen, die laut einer keltischen Legende in der Lage sind, Menschen zu verzaubern. Und zwar mit ihren langen Haaren und den roten Augen. Ja, vielleicht haben die roten Augen hier irgendwas mit dem Griff zu tun, das weiß ich nicht. Die Korriganen können einerseits sehr, sehr wohlwollend sein, also sehr freundlich, besonders zu Menschen, die Gutes wollen, die freundlich sind. Aber falls man ein schlechter Mensch mit bösen Absichten ist, können diese Kobolde einen in die Dunkelheit der Unterwelt entführen. Ja, ist eine sehr, sehr schöne Geschichte. Und wenn ihr mal nichts mehr von mir hört, dann wisst ihr Bescheid. In diesem Sinne bedanke ich mich für eure Aufmerksamkeit, wünsche euch alles Gute, bleibt gesund, bis zum nächsten Mal.